Der Daniel aus der Schweiz ist schon wieder da Alter, ihr wisst ja da wo ich chille Alter, wo ich wohne, das ist richtig geil, aber guckt euch das mal an, hier hast du auch, hier hast du Meerblick, Seeblick, über die weite Schweiz, dahinter sind Berge, Alter, mit Schnee bedeckt und du kannst gut schwimmen und so, guckt euch das mal an, wie geil das ist, Alter. Das glaubt mir, und hier ist auch noch ein Megastrand, Alter, zieht euch das mal rein. Voll Natur, ja. Ey, voll Natur, hört ihr die Wellen, hört ihr die Wellen, Alter? Ja, egal, Daniel hockt die Schweiz und auch den Baukran, Alter. Ja, wir nehmen lang und wixen, man.